Und ihr dachtet schon, dieses Video kommt gar nicht mehr. Hallo und herzlich willkommen zu meinem alljährlichen Video, in dem ich meine Musikprojekte des vergangenen Jahres noch einmal Revue passieren lasse und euch ein paar Hintergrundinfos dazu erzähle. Und weil es bei dieser Art von Videos bisher immer so war, behalte ich die Tradition bei und setze mich deshalb wieder mal auf die gute alte Couch. In diesem Video geht es um mein 2023 und was ich in diesem Jahr alles so an Musik und Videos veröffentlicht habe. Schon mal ein kleiner Spoiler vorab. Es war so einiges los. Deshalb lasst uns keine Zeit mehr verlieren. Los geht's! Ins Jahr 2023 bin ich mit einem Remix gestartet, den ich so eigentlich schon mal gemacht hatte. Also nicht ganz. Mein erstes offizielles Release war mein Slimx Remix zu Alone in the Dark von Gimbal im Jahr 2018. Den Remix, den wir 2023 veröffentlicht haben, habe ich aber als Noctic in einem ganz anderen Style gemacht. Um das gleich mal zu klären. Ja, der Remix ist stark an Burial angelehnt. Mir war dabei aber sehr wichtig, dass ich nicht einfach eine möglichst genaue Kopie der Vorlage mache. Dementsprechend habe ich mich sehr auf meine eigenen Ideen konzentriert. Einen Remix in diesem Style zu machen, war eine echte Herausforderung. Vor allem das Vocal, das 20 Jahre alt ist, musste ich erstmal ordentlich bearbeiten, damit auch alles in der richtigen Tonart ist. Ich würde ja gerne sagen, dass mir der Remix beim Produzieren sehr viel Spaß gemacht hat. Allerdings ist er in einer Zeit entstanden, in der ich selber mit einer sehr starken Einsamkeit zu kämpfen hatte. Viele meiner Gedanken und Gefühle aus dieser Zeit sind in diesen Remix geflossen. Das ist aber vielleicht auch gar nicht so schlecht, denn Musik ist bekanntlich die beste Medizin. Und mein Remix war so gesehen in dieser Zeit auch genau die richtige Ablenkung. Hört euch den Remix mal an und lasst ihn auf euch wirken. Wenn ihr schon dabei seid, meinen Alone in the Dark Remix zu hören, dann checkt auch den zweiten Remix auf dem Release aus. Der gute Exone hat nämlich ebenfalls einen Remix abgeliefert. Allerdings ist sein Remix vom Style her etwas komplett anderes, nämlich Techno. Auch bei seinem Remix habe ich mich um das Mastering gekümmert. Also hört euch die beiden Remixe unbedingt mal an. Mein nächstes Release war dann gleich wieder ein Noctic Remix, dieses Mal aber im Synthpop-Style. Ich wollte schon lange mal einen High-Energy-Synth-Pop-Song machen. Allerdings hatte es mir dafür einfach an Ideen gefehlt. Nachdem ich Osmosis von Simiape gehört hatte, sind mir dann endlich diese Ideen gekommen und ich habe seinen Song geremixed. Allerdings hatte mir noch immer eine gute Melodie für den Main-Part gefehlt. Deshalb habe ich mal im Musiker-Kollegenkreis rumgefragt und dann sowohl von Gitklar als auch von Exone Melodien bekommen. An dieser Stelle nochmal danke dafür. Ein Großteil davon habe ich auch so übernommen. Für den zweiten Main-Part habe ich dann beide Melodien kombiniert und noch einiges ergänzt. Somit ist daraus dann ein eigenes Solo entstanden. Eine weitere Idee, die ich 2023 endlich mal umsetzen wollte, war meinen Video-Output zu erhöhen. Das habe ich ganz gut hinbekommen. Los ging's mit meinem Video zum Thema How to Feedback. Mir ist es sehr wichtig, ein Feedback auf meine Musik zu bekommen, wenn ich sie Freunden oder Kollegen schicke. Allerdings kann deren Reaktion manchmal nicht klar rüberkommen. Und das ganz unbeabsichtigt. Deshalb wollte ich darüber mal ein Video machen. Mein Ziel habe ich mit diesem Video auch erreicht. Einige Leute haben sich die Tipps aus dem Video zu Herzen genommen und beachten sie seitdem, wenn ich ihnen wieder mal Musik von mir schicke. Das freut mich sehr. Am 1. März ist Class von Exone erschienen. Einige werden jetzt meinen, Moment, Exone ist doch gar kein Projekt von dir. Richtig.
Ich kann aber gut nachvollziehen, dass einige bei meinen vielen verschiedenen Musikprojekten schnell den Überblick verlieren. Ich habe 6 Persönlichkeiten, ihr habt nicht mal eine. Dadurch habe ich für Class auch viel positives Feedback erhalten, obwohl der Song ja eigentlich gar nicht von mir stammt. Dennoch war ich in einer anderen Art und Weise an dem Song beteiligt. Class ist der erste Song, der nicht von mir stammt und den auch nicht ich produziert habe, der auf meinem Label 224 Records erschienen ist. Außerdem ist es auch das erste offizielle Solo-Release von X-Zone. Für mich ist damit ein kleiner Traum in Erfüllung gegangen. Ich wollte schon immer mal Musik von anderen Künstlern auf meinem eigenen Label veröffentlichen. X-Zone habe ich bei seiner Class übrigens komplett kreative Freiheit gelassen. Also sowohl bei der Produktion als auch beim Artwork. Das wollte X-Zone nämlich selbst gestalten. Herausgekommen ist dabei ein richtig cooles Release. Was mir dadurch auch aufgefallen ist, X-Zone und ich machen schon echt lange Musik und andere Projekte gemeinsam. Wie lange wir uns eigentlich schon kennen und wie viele Songs wir schon gemeinsam gemacht haben, ist mir durch ein weiteres Video bewusst geworden. 2023 hatte ich endlich eine Ankündigung umgesetzt, die ich eigentlich schon 3 Jahre zuvor erwähnt hatte. Ich habe in eine Auswahl an Songs und Remixen aus dem Zeitraum von 2015 bis 2017 reingehört. Mein Fazit: Ich hatte damals echt gute Ideen, aber an der technischen Umsetzung hat es wirklich noch sehr gemangelt. Dafür werden aber einige der Ideen von damals neu aufgelegt und auch in nächster Zeit auch noch offiziell veröffentlicht werden. Am 3. März hat mein Noctic Remix zu Knight Rider von Look Like Lance die magische Spotify-Grenze von 1000 Streams geknackt. Bei mir läuft nicht, bei mir rennt! Noch mal eine kurze Erklärung, warum das für uns Musiker so viel bedeutet. Bei Spotify werden die genauen Streams erst über 1000 Streams öffentlich angezeigt. Ach ja, und ab 2024 bekommen wir Musiker auf Spotify nur noch dann Geld, wenn ein Song mindestens 1000 Streams pro Jahr macht. Hurra! Dadurch verdienen wir kleinen Artists einfach mal gar nichts mehr. Freude pur. Am 5. Mai ist The Feeling zusammen mit Gimbal aka Labmik erschienen. Der gute Gimbal und ich sind ja bekanntlich große Drum-and-Bass-Fans. Dementsprechend war es auch nur eine Frage der Zeit, dass wir mal einen gemeinsamen Drum-and-Bass-Song machen. Wobei, The Feeling ist genau genommen ja Jungle bzw. Breakcore. Nachdem mir der Gimbal mal einen seiner DJ-Mixe geschickt hatte, ist mir die Idee gekommen, zu The Feeling auch einen Rave-Mix im Style der 90er zu machen. Das hat mir richtig viel Spaß gemacht. Es war auch ein schönes Experiment, mich technisch mal richtig krass zu limitieren. In den 90ern hatte man schließlich nicht die potentesten Computer. Mit 107 MB Seagate-Festplatte und einem 4 MB Hauptspeicher für nur 1799 Mark. Ich habe dadurch auch selber viel gelernt und werde in Zukunft sicherlich noch mehr in diesen Styles machen. Also sowohl Jungle als auch 90s Rave. Mit dem Gimbal habe ich 2023 nicht nur einen gemeinsamen Song veröffentlicht, sondern wir haben uns auch in Real Life getroffen. Gemeinsam mit Gitklar habe ich das Osterwochenende nämlich in Köln verbracht. Wenn ihr wissen wollt, was ich sonst noch an diesem Wochenende gemacht habe, schaut euch den Vlog dazu an. Insgesamt war das auf jeden Fall eines meiner Highlights in 2023, wo wir gerade bei Drum and Bass sind. Am 19. Juni ist mein Noctic Bootleg von Horizon von Daft Punk online gegangen. Auf der Jubiläumsversion von Random Access Memories von Daft Punk ist unter anderem Horizon zu finden, der bereits schon davor exklusiv in Japan veröffentlicht worden war. Dass die Ouvertüre zu dem Song dann noch so
dermaßen episch sein wird, damit hatte ich nicht gerechnet. Mir ist dann die Idee gekommen, die Ouvertüre und das Original zu kombinieren und daraus eine Liquid Drum and Bass Version zu basteln. Für mich hat das Original schon so eine starke Sehnsucht ausgestrahlt. Genau dieses Gefühl wollte ich mit meiner Version dann noch einmal verstärken. Hört euch den Bootleg mal an und lasst mich gerne wissen, ob es mir gelungen ist, dieses Gefühl rüberzubringen. Am 28. Juli ist Sunset Reverie von mir als Trimare und dem guten Zorri erschienen. Zur Entstehung des Songs brauche ich euch eigentlich gar nichts mehr erzählen. Dazu gibt es nämlich schon den Vlog Nummer 3 aus 2022. Den guten Zorri habe ich im Juli 2023 dann auch für eine Woche besucht. Gemeinsam haben wir einen Synthwave-Song gebastelt, der dann im Dezember als Luminous Dreams veröffentlicht wurde. Wenn ihr wissen wollt, wie der Song entstanden ist, schaut euch den Vlog Nummer 5 dazu an. Den Song zu produzieren hat auf jeden Fall sehr viel Spaß gemacht. Am 21. August hat auch Class von Exxon die 1000 Streams auf Spotify erreicht. Das haben wir in einem Zeitraum von gerade einmal 5 Monaten geschafft. Bravo. Bravo. Ruckzuck. In meinem Freundeskreis hat es sich in 2023 auch der Running Gag entwickelt, dass ich etwas über den sogenannten Convolution Reverb erzählen könnte. Das klingt im ersten Moment nach einem sehr trockenen und langweiligen Thema, aber ist eigentlich super interessant und vor allem auch sehr, sehr nützlich. Deshalb kam mir die Idee, wieso mache ich darüber nicht ein Video? Gesagt, getan. Wenn ihr jetzt wissen wollt, wie ein Convolution Reverb funktioniert, schaut euch das Video in kompletter Länge an. Nach den ganzen Videos auf YouTube gab es am 20. Oktober auch mal wieder neue Musik. An diesem Tag ist mein Remix zu Infinite von Like Lovers erschienen. Oh Mann, das wird jetzt eine lange Erklärung. Anfang 2020 wurde ich darauf aufmerksam gemacht, dass Like Lovers einen nie endenden Remix-Contest zu seinem Song Infinite veranstaltet. Man konnte den Song covern oder remixen. Der Kreativität sind da keinerlei Grenzen gesetzt. Meinen Remix hatte ich dann im Oktober 2020 fertig und er wurde auch angenommen. An sich ja eine sehr freudige Nachricht. Allerdings ging dann das komplette Chaos los. Ich habe wieder und wieder nachgefragt, wie es denn mit dem Release-Date von meinem Remix aussieht. Und dann wieder und dann wieder und dann wieder und dann wieder. Aber ich habe immer wieder nur zu hören bekommen, keine Ahnung, dazu habe ich keine Infos. Das ging fast 3 Jahre lang so. 3 Jahre. Nachdem ich diese Problematik in dem Q&A mit Gimbal und Gitklar angesprochen hatte, kam der Gimbal mit dem Vorschlag, warum releasest du den Remix nicht einfach selber? Wieso bin ich selber noch nicht auf diese Idee gekommen? Nach einigen E-Mails habe ich dann das Okay und das Artwork von Like Lovers bekommen. Somit habe ich den Remix dann endlich über mein eigenes Label veröffentlicht und ich bin so froh darüber, dass ich nach 3 Jahren endlich einen Schlussstrich unter dieses Projekt ziehen kann. An dieser Stelle sollte ich vielleicht auch noch den extrem sperrigen Namen von meinem Remix erläutern. Normalerweise wird bei einem offiziellen Remix immer der originale Artist genannt und dann der Remixer. Ebenso wie bei diesem Beispiel. Allerdings möchte Like Lovers mit den vielen Remixen zu Infinite sein Profil nicht fluten, weshalb ich mich selber als Artist angeben musste bzw. sollte. Das ist aber nicht nur bei mir so, sondern wurde auch bei den anderen bisherigen Versionen von Infinite so gemacht. Naja, eine weitere Sache bei diesem Remix muss ich auf jeden Fall auch noch erwähnen. Das Musikvideo. Das hatte ich 2020 im alten Haus meiner Oma zusammen mit der lieben Kinga gedreht. Inzwischen steht dieses Haus schon gar nicht mehr und meine Oma ist inzwischen auch bereits verstorben. Deshalb war es für mich schon ein sehr seltsames Gefühl, das Video nach all der Zeit im Oktober 2023 noch einmal anzuschauen. Und ja, meiner Oma habe ich zu Lebzeiten noch das Video gezeigt und sie hat sich sehr darüber gefreut. Somit hat die in dem Remix behandelte Unendlichkeit durch das Musikvideo noch einen tieferen Sinn bekommen. Am 3. November ist Stoppschilder vom guten Asidog und mir als Slimix erschienen.
raus aus dem Knast und dein Auto geknackt. Rammt die Faust durch das Dach, jetzt wird ausgerastet, Digga, laut durch die Stadt. Jedes Stoppschild überfahren, jedes Stoppschild überfahren. Dreht die Tür ein, bin am Start. Der Song ist ursprünglich innerhalb von gerade einmal 2 Tagen entstanden. Den Text und das Instrumental haben wir an nur einem Wochenende gebastelt. Den Rap haben wir dann noch am Sonntagabend aufgenommen. Das war mal eine gute Herausforderung, unter so einem starken Zeitdruck einen gemeinsamen Song zu machen. Das hat auf jeden Fall sehr viel Spaß gemacht. Herausgekommen ist dann eine Kombination aus Oldschool Hip-Hop, G-Funk und Drum and Bass. Am 10. November ist Where Is My Foghorn von Monarium alias Liquid Emerald erschienen. Der Song ist zwar nicht von mir und ich habe ihn auch nicht veröffentlicht, aber ich habe mich um das Artwork dazu gekümmert. Ich wurde ja schon oft gefragt, was ich so für Musik höre. Deshalb habe ich 2020 schon angekündigt, ein Video dazu zu machen. Wolfless möchte wissen, was ist dein Musikgeschmack? Ja, ich habe da so einige Lieder, die ich höre. Aber ein Video dazu wird höchstwahrscheinlich kommen. Es hat ja dann auch nur 3 Jahre gedauert, bis ich diese Idee endlich mal umgesetzt habe. Herausgekommen sind dabei 2 Videos, in denen ich meine 20 Lieblingssongs vorstelle. Also wenn euch interessiert, welche Songs meine Favoriten ist, dann schaut euch die beiden Videos dazu mal an. Hallo, hier ist der Tristan aus dem Schnitt. Mir ist aufgefallen, dass ich das Bilderrätsel zu den beiden Videos, das ich dazu auf Instagram gepostet hatte, nie aufgelöst habe. Deshalb ist hier die Auflösung. Wenn ihr mehr solcher Quizze oder mich beim Reifenwaschen in der Badewanne sehen wollt, folgt mir auf Instagram. Okay, weiter mit dem Video. Nachdem ich auch mal gefragt wurde, ob es eigentlich auch Outtakes von meinen Videos gibt, habe ich hier ein paar Outtakes vom 2. Teil der Videoreihe zu meinen Lieblingssongs zusammengeschnitten. Wieso ruckelt jetzt mein Teleprompter? Das ist ein bisschen anstrengend. Oh, Junge. Fake glass, fake smiles, anonymous friends with anonymous tongue. Können die Leute draußen mal die Autotür leiser zu machen? Danke. Er hat sehr gute melonische absoluten Lieblingssong. Das steht da nicht, was ich gesagt habe. Ich habe irgendwas anderes gesagt. Am 8. Dezember ist dann mein letztes Release für 2023 erschienen. Luminous Dreams zusammen mit Sorry. Zu dem Song brauche ich aber eigentlich nichts mehr viel zu sagen, weil es dazu schon ein ganzes Making-of in Form von Vlog Nummer 5 gibt. Ich kann aber noch etwas zum Artwork sagen. Das habe ich nämlich in dem Vlog noch nicht erwähnt gehabt. Für das Artwork haben wir von einer Freundin eine Zeichnung bekommen und diese dann mit Hilfe von KI weiterentwickelt. Allerdings bin ich am Ende nochmal selber drüber gegangen und habe einige Details angepasst. Und bevor jetzt die Frage kommt, aber Spotify mag doch gar keine KI-Artworks. Erstens ist das ja nicht einfach ein KI-Bild, schließlich haben wir selber auch sehr viel Arbeit hineingesteckt. Und zweitens gibt es auf Spotify eine Fülle an KI-Artworks. Schaut euch mal die ganzen Coverbilder von Lo-Fi-Hip-Hop-Songs an. Bei so vielen Songs, die da veröffentlicht werden, hat auch ein großer Anteil davon KI-generierte Coverbilder. Also wenn Spotify wirklich etwas dagegen hätte, müssten wirklich viele Artists ihre Coverbilder ändern. Außerdem sind die wenigen Artworks, die ich mit Hilfe von KI erstellt bzw. weiterentwickelt habe, ja nochmal von mir nachbearbeitet worden. Diesen Schritt sparen sich die meisten Artists schon mal. Das waren alle meine Releases und Videos im Jahr 2023. Da bleibt natürlich noch die Frage, welche Songs und Remixe werden von mir so demnächst erscheinen. Hier ist ein kleiner Zusammenschnitt von den Projekten, an denen ich aktuell arbeite. Still try to search for other survivors, but up to this day dystopia is the last known human territory.
Auf welches meiner kommenden Releases freut ihr euch schon am meisten? Schreibt das gerne unten in die Kommentare. Vielen Dank an alle, die mich in 2023, egal in welcher Form, unterstützt haben. Ob ihr meine Musik auf Spotify oder bei einem anderen Streaming-Anbieter gestreamt habt oder meine Videos hier auf YouTube geschaut und kommentiert habt. Ohne euch wäre das hier alles gar nicht möglich und würde mir wahrscheinlich auch nicht so viel Spaß machen. Vielen, vielen Dank an euch. Zu guter Letzt würde mich natürlich noch interessieren, was waren eure Favoriten von mir im Jahr 2023? Ich bin schon gespannt, welche Songs und Remixe ihr in den Kommentaren alles nennen werdet. In diesem Sinne, macht's es gut und bis zum nächsten Video. Servus!